Herzlich willkommen zu einem weiteren neuen Boiler-Rezept hier bei mir auf meinem YouTube-Kanal. Viele von euch haben sich, glaube ich, dieses Rezept gewünscht und deswegen machen wir es heute auch. Es gibt heute fruchtige Boilies, endlich, und zwar Erdbeerboilies. Wir machen heute Erdbeerboilies. Wir haben hier ein paar tiefgefrorene Erdbeeren, ein bisschen Erdbeermarmelade. Wir werden mit roter Lebensmittelfarbe einfärben, dass sie richtig schön knallig rot sind. Und was wir alles hineintun, welche Zutaten in welchen Mengenangaben, das gibt es wie immer am Ende des Videos. Also bleibt dabei. Jetzt geht's los. Erdbeerboilies für euch. Here we go. Wir benötigen braunen Zucker, Weizenmehl, Hartweizengrieß, Maismehl, ein bisschen Lebensmittelfarbe, Nüsse und Mohn, tiefgefrorene Erdbeeren, Erdbeermarmelade, ein bisschen Milchpulver, Öl, Cornflakes und ein Ei. Unser erster Arbeitsschritt besteht darin, dass wir einmal unser Weizenmehl, was wir uns vorbereitet haben, durch ein Sieb in unsere Schüssel klopfen. Durch das Sieb deswegen, damit wir dann nachher keine Klumpen haben. Das war mal so, das Weizenmehl. Jetzt kommt dazu ein bisschen Maismehl. Das kann man auch durchs Sieb durchklopfen. Einfach, dass wir es dann später besser verarbeiten können, dass wir keine Klumpen haben, wie schon gesagt. So, jetzt kommt noch Hartweizengrieß dazu. Den müssen wir nicht durchs Sieb durchlassen. Und was auch dazu kommt, hier habe ich ein bisschen Graumohn und Haselnüsse gemischt. In was für einem Verhältnis, das sage ich euch dann am Ende des Videos. Das kommt auch dazu. So, das vermischen wir jetzt einmal. Grundsätzlich wollen wir immer zuerst alle trockenen Zutaten miteinander vermischen und alle feuchten, und dann erst, wenn wir die beiden miteinander vermischt haben, also zuerst alles Trockene, dann alles Feuchtes und dann wird trocken mit feucht zu unserem Teig vermischt. Auch noch dazu kommt, wir haben hier unsere Cornflakes, die unseren Boilies den extra Crush geben sollen, und dafür nehmen wir einfach die Cornflakes in unsere Hand und zerdrücken die hier in der Hand. Und geben die so dazu. Dann entstehen wirklich schöne kleine Cornflakes-Partikel, und die geben dann hoffentlich unseren Boilies noch einmal den extra Crush. Darauf achten, dass die Cornflakes nicht zu groß sind, sonst haben wir dann nachher Probleme beim Rollen, wenn wir unsere Boilies rollen wollen, wenn die zu groß sind. Also schauen, dass die ruhig ein bisschen kleiner sind. So, das können wir jetzt auch nochmal vermischen. Wenn man da beim Vermischen sieht, da sind noch ein paar ganze oder zu große dabei, kann man dann noch einmal mit der Hand reingehen und die noch ein bisschen crushen. So. Was wir jetzt auch noch dazugeben, ist ein bisschen Milchpulver, um dem Ganzen einfach ein bisschen mehr Kick zu geben. Und wenn sich dann im Wasser ein paar von diesen Cornflakes-Teilen hoffentlich aus unseren Boilies hinauslösen, werden dann durch das Milchpulver hoffentlich auch noch mehr Attraktoren freigesetzt, die dann ins Wasser übergehen. Deswegen arbeiten wir heute mal mit Milchpulver. So, der zweite Arbeitsschritt ist jetzt, dass wir unseren Trockenmix zur Seite stellen und dass wir jetzt all unsere Flüssigkeiten zusammenmixen. Wir haben hier noch unsere
gefrorenen Erdbeeren, die müssen wir zuerst einmal in der Mikrowelle ein bisschen auftauen, weil die sind wirklich sehr, sehr fest und sehr kalt, die können wir ganz schlecht verarbeiten. Deswegen zuerst einmal 5 Minuten sowas in der Mikrowelle auftauen und dann kommen sie auch in unseren Flüssigkeitenmix, also in die Mikrowelle. Let's go. So, unsere Erdbeeren sind jetzt fertig aus der Mikrowelle, sind schön weich. Man sieht, man kann da richtig mit die Finger reindrücken. Und die kommen jetzt da mal rein. Zusammen mit unserem braunen Zucker, damit das Ganze auch schön süß wird. Und jetzt müssen wir hergehen und müssen das Ganze mit dem Pürierstab noch einmal ordentlich verrühren und schauen, dass wir da eine schöne Masse daraus bekommen. So, um dem Ganzen jetzt noch ein bisschen mehr Kick zu verleihen, hoppla, jetzt da. Um dem Ganzen jetzt ein bisschen noch mehr Kick zu verleihen, kommt jetzt auch noch ein bisschen Erdbeermarmelade dazu. Ja, das gibt dem Ganzen natürlich nochmal mehr Aroma. So. Und jetzt kommt auch unsere Farbe ins Spiel. Da brauchen wir nicht viel nehmen, nur ganz wenig. So eine Spitze, eine Löffelspitze roter Farbe, das reicht schon aus. Und was jetzt auch noch dazu kommt, ist ein bisschen Öl. Das hilft uns, dass wir unsere Boilies nachher besser verarbeiten können. Dann werden sie ein bisschen geschmeidiger. Und was natürlich auch nicht fehlen darf, ist unser Ei. Das kommt jetzt auch damit rein, damit es noch mit dem Pürierstab durchgegangen. Und dann sind wir schon so weit, dass wir unsere Flüssigkeiten mit unserer trockenen Masse vermengen können. Jetzt gehen wir also nochmal her, vermixen das alles zuerst einmal mit der Gabel. Ja. Alles wirklich schön durchmixen und dann gehen wir noch einmal her und geben dem Ganzen noch einmal eine gute Runde mit dem Pürierstab. Dann wird das alles noch einmal total homogen und schön vermischt. So, und jetzt ist es eigentlich auch schon soweit. Wir können jetzt unsere trockene Masse mit unserer Flüssigkeit vermischen. Und das machen wir jetzt auch. Schön langsam. Und schauen wir, ob wir einen guten Teig zusammenbekommen. Wie schon gesagt, der Teig ist immer dann richtig von der Konsistenz her, wenn er nicht mehr auf den Händen bzw. in der Schüssel kleben bleibt. Und darauf muss man achten und jetzt schauen wir, dass wir so einen schönen Teig zusammenbekommen. Also wir sehen jetzt von der Farbe her schon richtig gut aus, der Teig, aber er ist viel zu flüssig. Also durch die tiefgefrorenen Erdbeeren ist da viel zu viel Flüssigkeit hineingekommen und da müssen wir jetzt natürlich dagegen arbeiten, einfach mit ein bisschen mehr Weizenmehl zum Beispiel oder auch Sojamehl, wenn man zu Hause hat, einfach da ein bisschen mehr dazugeben, so dass der Teig dann eine gute Konsistenz hat und das werden wir jetzt machen. Was man natürlich machen kann, ist, dass wir unser Weizenmehl jetzt noch einmal sieben, weil dann verhindern wir, dass wir Klumpen im Teig haben. Das ist eigentlich immer besser, wenn man das Weizenmehl siebt, als wenn man es nur so dazu gibt. So. Man sieht schon, so viel mehr Mehl hat es gar nicht gebraucht und wir kriegen da schon eine recht gute
Teigkonsistenz zusammen. So. Und jetzt ist auch der Punkt gekommen, wo wir dann wirklich mit die Hände reingehen und das einmal von Hand alles durchkneten werden. Also ihr seht schon, Boilies machen ist sehr viel Gefühl gefragt, Feingefühl für den Teig, dass man die richtige Konsistenz einfach abschätzen kann, wann der Teig fertig ist, wann Mehl noch dazugehört, wann vielleicht auch noch ein bisschen mehr Ei oder ein bisschen mehr Öl dazu bekommt. Das ist einfach eine Übungssache. Aber jetzt gehen wir in eine richtige Richtung. Jetzt wird's. So, jetzt kann man den Teig dann auch mal aus der Schüssel nehmen. Und wirklich da schön gut durchkneten. So, wir haben unseren Teig soweit fertig. Er hat eine super Konsistenz. Gibt es nichts zum Begritteln. Und jetzt werden wir dem Teig ein bisschen eine Pause gönnen. Jetzt werden wir ihm circa so 30 Minuten in den Kühlschrank stellen, damit sich einfach die ganzen Mehle und Zutaten schön mit der Flüssigkeit verbinden können, dass es eine gute Verbindung bekommt. Und währenddessen werde ich den Topf mit dem Wasser hinstellen, damit wir es kochen können. Und wenn die halbe Stunde vorbei ist, dann nehmen wir wieder raus und dann können wir anfangen, unsere Boilies zum Rollen. Eine kleine Sache noch, die ich euch sagen möchte. Heute verwende ich nur quasi ein Ei. Sprich, ich mache jetzt nicht so viel Teig wie normalerweise, weil ehrlich gesagt, meine Tiefkühltruhe geht schon über mit gerollten Boilies und ich weiß nicht mehr wohin damit, ja, weil fischen kann ich es momentan auch nicht, weil alle meine Gewässer zugefroren sind. Deswegen habe ich mich entschlossen, dass ich heute nur eine kleinere Menge Teig mache, aber das ist für euch kein Problem. Ihr könnt natürlich auch größere Mengen dann machen. Einfach die Mengenangaben dann von den Zutaten einfach multiplizieren. Wie gesagt, das ist jetzt die Mischung alles auf ein Ei ausgelegt. Wenn ihr mehr machen wollt, wenn ihr 5 Eier machen wollt, dann einfach die Mengenangaben mal 5 nehmen. Mit 5 Eier kommt man so circa dann auf ein bisschen mehr als 1 Kilo Boilies dann raus. So, das geht in den Kühlschrank und dann geht es gleich weiter. So, hier haben wir also unseren fertigen, ausgeruhten Boilie-Teig und die Konsistenz ist wirklich spitze, bleibt nicht mehr auf den Fingern kleben, auch nicht an der Schüssel oder sonst irgendwo. Und jetzt gehen wir einfach wieder her und formen unsere Boilies in der Größe, wie wir sie gerne hätten. Und die schauen richtig, richtig gut aus. Also die Konsistenz passt. Der Teig hält, was er verspricht. Wir sehen da ganz kleine Cornflake-Stückel drin, die stechen einen ein bisschen in die Hand, wenn man es rollt, aber das wollten wir. Das ist ja der gewünschte Crunch-Effekt, den ja auch die Karpfen lieben. Deswegen haben wir die ja rein dann. Also die schauen richtig gut aus. Schöne Farbe auch. Und jetzt werde ich da ein paar Boilies rollen und dann geht es auch schon ans Kochen. Unsere Erdbeerboilies sind jetzt also fertig, kommen gerade aus dem Kochtopf, dampfen noch richtig. Sie haben eine richtig schöne rote, rötliche Farbe, sagen wir mal. Fast schon ein bisschen ins Lilane. Gefallen mir sehr gut. Die müssen wir jetzt noch trocknen lassen. Schon, wie ihr schon wisst, 24 bis 48 Stunden trocknen lassen. Und dann, wenn ihr sie nicht gleich fischen wollt oder könnt, einfach in ein Zipbag und ab in die Tiefkühltruhe damit einfrieren und bevor es fischen geht, am Tag vorher rausnehmen, auftauen und dann könnt ihr es super fischen. Ja, das war das Erdbeer-Crunch-Boilie-Rezept, so eigentlich. Das haben sich viele von euch gewünscht. Ich hoffe, ihr seid damit zufrieden. Wenn ihr irgendein Boilie-Rezept habt, wo ihr sagt, das würde euch richtig interessieren, dann schreibt es bitte
unten in die Kommentare, dann kann ich das ja vielleicht als nächstes einmal ausprobieren. Ansonsten ein kleiner Aufruf noch in eigener Sache. Ich habe mir irgendwie das Ziel gesteckt, also mein persönliches Ziel, dass mein Kanal Ende Jänner 1000 Abonnenten hat. Jetzt stehe ich circa bei 800, also ein paar fehlen noch. Wenn ihr also vielleicht einen Daumen nach oben geben könntet oder vielleicht auch das Video oder meinen Kanal anderen Leuten erzählt davon oder den auch teilen könnt, dann wäre das super. Ich wünsche euch alles Liebe, viel Spaß mit euren Erdbeerboilies und viel Spaß am Fischteich. Ich hoffe, ihr fangt einen richtig schönen Karpfen mit unseren Erdbeerboilies. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Und jetzt gibt es natürlich noch alle Zutaten mit allen Mengenangaben ganz genau. Also viel Spaß. Ciao.